ich hier oben sicher bin. Seht euch dieses Tier an. Oh nein, das ist das T-Shirt meines Bruders. Hilfe! Okay, es hat den Rucksack. Vielleicht lässt es mich dann in Ruhe. Normal müsste ich hier oben in Sicherheit sein. Oh je, jetzt kommt näher. Ich will den anderen Rucksack um hier.